Ihr trefft euch um 10 Uhr, nicht wahr? Euch. Uns. Warum hast du einen Schlüssel zum Eingang? Meine Freunde und ich treffen uns heute Abend im Stadtzentrum, denn wir wollen einen Film sehen. Ich hoffe, ich finde dort einen Parkplatz. Ich drucke die Karten nicht, da ich keinen Drucker habe.